Okay, Sie haben sich also für ein Revolverduell entschieden. Revolver. Gut. Wo schieße ich nur hin? Schieße ich ihn in den Kopf, um seinem Leben ein schnelles Ende zu geben? Oder schieße ich ihm in sein Herz, denn dort stirbt er dann vor Schmerz? Oder schieße ich ihm in die Hand und entwaffne ihn, so dass heute niemand sterben muss?